Ich hab einen! Simons Wangen wurden rot vor Aufregung. Die Sardine, die an seinem Angelhaken zappelte, war ehrlich gesagt ein Mini-Fischchen. Aber in den Augen von Simon war sie riesengroß. Sein erster Fang. Papa nahm immer ein Netz, aber das war ihm zu schwer gewesen. Deshalb hatte er sich einen Stock gesucht und einfach einen Bindfaden daran gebunden. Und jetzt hatte tatsächlich einer angebissen. Super! Andreas würde Augen machen. In dieser Sekunde machte es Platsch. Simon starrte fassungslos auf das Wasser. Wo war sein Riesenfisch? Noch einmal tauchte die Schwanzflosse auf, aber dann nichts. Gar nichts mehr. Weg war er. Blöder Fisch, maulte der kleine Angler enttäuscht. Klaut mir einfach den Wurm vom Haken. Simon! Schrie da jemand die Uferböschung hinunter. Erschrocken drehte sich der Junge um. Oben stand sein Bruder. Simon, du sollst nach Hause kommen, aber flott! Andreas machte eine Bewegung mit der Hand und sauste los. Simon ließ seine Angel mit dem abgerissenen Faden fallen und erhob sich. Noch immer stand die Enttäuschung deutlich auf sein Gesicht geschrieben. Auf allen Vieren kletterte er langsam die Böschung hoch. Er wusste, was ihm zu Hause blühte. Die Ruder, die sein Vater nach jeder seiner Fischzüge vor den Bootsschuppen legte, lagen immer noch vor der Tür. Simon hätte sie eigentlich drinnen auf den Regalen verstauen sollen. Hatte er vergessen? Mal wieder. Er machte sich auf die Socken. Papa würde schimpfen und wie. Aber er würde sich auch schnell wieder beruhigen. Eben wie immer. Simons Eltern führten ein kleines Fischgeschäft in Kapernaum am See Genezareth. Der Vater besaß 3 Boote. Mit einem fuhr er immer selbst auf den See hinaus und mit den anderen beiden waren die Leiharbeiter unterwegs. Auch Simon und Andreas mussten mit anpacken. Zwar noch nicht im Boot, draußen auf dem See, aber an Land. Manchmal sogar so fest, dass sie Blasen an den Händen bekamen. Und das, was sie in die Hände nahmen, war fast immer nass. Nasse Fische, nasse Netze, nasse Schlingpflanzen und einmal sogar ein nasser Schuh. Beim Säubern der Netze hatte ihn Simon aus den Maschen gezerrt. Ach ja, für Jungen in Simons Alter war die Mitarbeit im Betrieb des Vaters ganz schön heftig. Und es stank. Der Fischgeruch steckte in allen Kleidungsstücken. Dem Vater machte das alles nichts mehr aus. Der hatte auch keine Hornhaut mehr an den Händen. Später einmal, wenn er groß wäre, dann würde auch Simon Hände haben wie sein Papa. Hände wie aus Leder. Tja, später einmal, wenn er groß wäre. Simon dachte schon oft daran, wie es wohl sein würde, mit einem eigenen Boot zum Fischen hinauszufahren. Bei Nacht, wenn es stockdunkel wäre. Und ganz leise. Er würde über die schaurige Tiefe gleiten, während über ihm die Sterne funkelten. Der Vater hatte ihm erzählt, es gebe eine Stelle, wo die See fast 50 Meter tief sei. Aber dies beunruhigte Simon nicht so sehr wie die Tatsache, dass ab und zu gefährliche Winde über die Wasserfläche wegfegten. Hohe Wellen mochte er nicht. Aber er wollte einmal ein guter Fischer werden. Das hatte er sich felsenfest vorgenommen. Dann würde er auch die Angst vor diesen Wellenbergen abschütteln müssen. Fischer werden. Simon konnte sich nichts anderes und nichts Schöneres vorstellen. Jahre vergingen. Simon und Andreas waren inzwischen bärenstarke Männer geworden. Als erwachsene Männer arbeiteten sie nun tatkräftig im Geschäft ihres Vaters mit. Hier gab es alle Hände voll zu tun. Simon seufzte, denn heute war es besonders heiß. Und Andreas war unterwegs. Er hatte nicht genau gesagt, wo er hingehen wollte. Aber gestern Abend hatte Andreas ihm etwas von 2 Männern erzählt. Johannes und Jesus sollen sie heißen. Simon hatte nicht ganz verstanden, was sein Bruder meinte, aber er merkte, dass etwas Besonderes los sein musste. Simon seufzte wieder und bückte sich, um das schwere Fischernetz aufzurollen. Er hoffte, sein Bruder würde bald kommen.
damit sie zusammen auf den See fahren konnten. Da hörte Simon plötzlich aus der Ferne ein lautes Rufen. Andreas kam angelaufen und rief seinen Namen. Was war denn los mit ihm? So aufgeregt hatte Simon seinen sonst so ruhigen Bruder selten gesehen. Der näherte sich auch schon atemlos und rief: Simon, Simon, wir haben den Messias gefunden. Was? Den Messias? Simon und seine Familie waren Juden und sie glaubten, dass eines Tages der Messias kommen würde. Der Retter, der den Juden endlich wieder Freiheit schenken würde. Ihr Land war nämlich von den Römern besetzt, die an ganz andere Götter glaubten. Zwar hatten die Juden sich mit ihrer Situation abgefunden, aber gut ging es ihnen trotzdem nicht. Schon ihre Großeltern, Urgroßeltern, Ururgroßeltern und noch viele Generationen mehr hatten auf den Messias gewartet. Es war also höchste Zeit, dass der Messias endlich kommen würde. Simon merkte, dass auch er aufgeregt wurde. Wenn dieser Jesus, von dem Andreas erzählt hatte, tatsächlich der Messias sein sollte, dann musste er ja ganz besonders sein. Dann würde er sicher eines Tages der König von Israel werden. Sofort ließ Simon das Netz fallen und rannte mit Andreas los. Wie würde dieser Jesus wohl sein? Sicherlich hatte er ein großes Gefolge und viele Diener. Doch als sie sich ihm näherten, merkte Simon, dass er sich geirrt hatte. Dieser Jesus hatte noch nicht mal einen schönen Mantel. Ganz zu schweigen von Dienern oder einem Palast. Man konnte ihn ja kaum von den normalen Menschen unterscheiden. Simon war enttäuscht. Nein, so hatte er sich den Messias nun wirklich nicht vorgestellt. Doch plötzlich wandte sich Jesus zu Simon hin und schaute ihm direkt in die Augen. Simon bekam eine Gänsehaut. Dieser Mann sah ihn an, als würde er ihn ganz genau kennen. Jesus schaute nicht bohrend, nicht vorwurfsvoll. Seine freundlichen Augen verrieten, dass er sich freute, dass Simon mit Andreas mitgekommen war. Zögernd erwiderte Simon den Blick. Da sagte Jesus auf einmal zu ihm: Du bist doch Simon, der Sohn von Johannes. Von jetzt an nenne ich dich Kephas. Das war ja höchst eigenartig. Woher kannte dieser Jesus ihn? Und warum gab er ihm einen neuen Namen? Simon war verwirrt, denn Kephas ist das hebräische Wort für Petrus und das heißt Fels. Seltsam. Doch irgendwie gefiel Simon sein neuer Name. In Israel gab es viele Felsen und wenn er nicht in einem Boot auf dem See gefahren war, war er als Kind gerne auf Felsen geklettert. Auch wenn er das Wasser liebte, mochte er die festen und beständigen Felsen, die nicht wie das Wasser immer hin und her schwankten. Simon, der nun auch für seine Freunde Petrus hieß, beschloss, dass er diesem Jesus vertrauen würde. Irgendetwas an ihm war außergewöhnlich. Petrus hatte auf einmal den Drang, Jesus noch besser kennenzulernen. Und wer weiß, vielleicht würden sie ja eines Tages Freunde werden. Petrus war wieder zurück nach Hause gegangen, nach Kapernaum. Zusammen mit Andreas und einigen anderen Fischern saß er am Strand von See Genezareth und flickte seine Netze. Das war eine wichtige Arbeit, damit ihnen beim nächsten Fang nicht alle Fische durch die Maschen rutschten. Eigentlich erzählten sich die Kollegen Geschichten vom Fischfang der letzten Nacht. Oder sie tauschten Neuigkeiten von zu Hause und der Nachbarschaft aus. Heute aber schwiegen die Männer vor sich hin und machten lange Gesichter. Alle waren müde und enttäuscht, denn in der vergangenen Nacht hatten sie keinen einzigen Fisch gefangen. Das kam zum Glück nur selten vor, aber sie wussten, dass sie heute auf dem Fischmarkt keinen einzigen Denar verdienen würden. Denare waren die Münzen, mit denen die Menschen damals bezahlten. Jedenfalls war das sehr schlecht für das Geschäft. Petrus wusste, dass seine Familie nicht begeistert sein würde. Komisch, warum strömen denn da so viele Menschen zusammen? Ah, da ist ja der Wanderprediger aus Nazareth. Deshalb wahrscheinlich.
Jesus war mittlerweile sehr bekannt, weil er durch das Land reiste, erstaunliche Reden hielt und unglaubliche Wunder tat. Oft kamen Tausende von Menschen, um das mitzukriegen. Offensichtlich wollte Jesus hier heute am Seeufer sprechen. Doch Jesus machte nicht am Seeufer Halt, sondern lief geradewegs auf den arbeitenden Petrus zu. »Ich möchte gern vom Wasser aus zu den Leuten reden. Würdest du mich ein paar Meter auf den See hinauspaddeln?« fragte Jesus den überraschten Petrus. Klar, das machte Petrus gern. Er fühlte sich geehrt. Jesus hatte ihn nicht nur wiedererkannt, sondern ihn auch wie einen alten Freund begrüßt. Und ausgerechnet ihn bat er um einen Gefallen. Natürlich konnte Petrus das. Er hatte ja eh nichts gefangen und konnte sich die Zeit jetzt nehmen. Ein paar Minuten später saß Petrus ganz dicht neben dem Lehrer im Boot, während dieser predigte. Tausende von neugierigen Augenpaaren schauten vom Ufer aufmerksam zu ihnen herüber. Doch plötzlich hörte Jesus auf zu sprechen. Er drehte sich zu Petrus und sagte: »Fahr in tieferes Wasser und lasst da eure Netze runter.« Petrus schaute den Lehrer ungläubig an. Heimlich dachte er: Der hat doch keine Ahnung. Wir sind doch die Fachleute. Er ist Zimmermann und kennt sich vielleicht mit Holz aus, aber gefischt wird nachts, wenn es dunkel ist und nicht am helllichten Tag. Doch er verkniff es sich, das laut zu sagen. Übermüdet sagte er nur: »Lehrer, wir haben die ganze Nacht durchgearbeitet und nichts gefangen, keinen einzigen Fisch.« Petrus sah Jesus in die Augen. Als er diesen liebevollen Blick sah, wurde ihm klar, dass Jesus genau wusste, was er tat. Schnell räumte Petrus ein: »Gut, nur weil du es sagst, werde ich es tun.« Obwohl Petrus keine große Lust hatte und auch nicht an einen Fischfang glaubte, ruderte er los. Mitten auf dem See angekommen, warfen sie das Netz aus, so wie Jesus es gesagt hatte. Und da erlebten sie eine Riesenüberraschung. Plötzlich kippte das ganze Boot zur Seite. Was war das? Hatten sie ein Leck? Würden sie hier mitten auf dem See sinken? Doch das Boot war nicht kaputt. Nein, das Netz war schwer wie Blei geworden. Petrus zog kräftig an den Seilen. Seine Kollegen kamen ihm zu Hilfe. Gemeinsam zerrten sie das schwere Netz ins Boot. Darin wimmelte und zappelte es wild durcheinander. Schon rissen einige Maschen und ein paar Fischen gelang die Flucht. Petrus bekam eine Gänsehaut. So etwas hatte er noch nie erlebt. Er hatte immer geglaubt, dass er ein guter Fischer sei und alles im Griff habe. Er meinte, er wäre stark genug, um seine Familie zu ernähren. Und er glaubte zu wissen, wann er wo fischen musste, um Erfolg zu haben. Er ist ganz schön selbstsicher gewesen. Bis heute Nacht. Sein ganzes Wissen und seine jahrelange Erfahrung hatten ihm heute nichts genutzt. Und jetzt kam dieser Jesus daher und erklärte ihm, wie man fischen muss. Da fiel es Petrus plötzlich wie Schuppen von den Augen. Er verstand mit einem Mal, wer dieser Jesus war. Er war nicht nur ein guter Lehrer, nein, er war wirklich der Messias, der Retter, von dem alle sprachen. Wenn Jesus redete, dann hörten nicht nur die Menschen zu, sondern selbst die Natur gehorchte Jesus. Jesus konnte sogar den Fischen befehlen, in sein Netz zu schwimmen. Nur Gott hatte Macht über die Natur. Petrus wusste das ganz genau von den Erzählungen seiner Eltern. Und jetzt steht dieser Jesus in seinem Boot, dieser Mensch, der Wunder tut, die sonst nur Gott tun kann. Plötzlich begann Petrus zu zittern. Er fiel auf seine Knie. Er fühlte, dass er es nicht einmal wert war, mit Jesus in einem Boot zu sein. Er traute sich nicht, Jesus in die Augen zu schauen, sondern stammelte nur: »Jesus, geh weg von mir, ich bin ein sündiger Mensch.« Petrus verstand plötzlich, dass Jesus nicht irgendein Mensch war. Und er merkte auch, dass er selbst ein ziemlich schlechter Mensch war. Ein stolzer Fischer, der oft mit seinen Fischfängen angab und seine Freunde anmeckerte, wenn er schlechte Laune hatte. Und auch sonst tat er viele Dinge, von denen er wusste, dass sie nicht richtig waren. Schweigend ruderte Petrus die Strecke zurück ans Ufer.
und kletterte wie ein begossener Pudel aus dem Wasser. Eigentlich hätte er doch so viel Grund gehabt, sich über den größten Fischfang aller Zeiten zu freuen. Aber es gelang ihm nicht so recht. Doch anstatt dass Jesus schnell das Boot verließ, nahm er Petrus zur Seite. Er hatte gemerkt, dass Petrus nachdenklich geworden war. Jetzt sagte er mit liebevoller, aber fester Stimme: Simon, hab keine Angst. Von heute an wirst du Menschen fischen. Menschen fischen? Mit einem Netz? Wie die Fischer? Oder einem Lasso wie die Cowboys? Nein, Jesus meinte etwas anderes. Und er meinte es vor allem ernst. Auch wenn Petrus das noch nicht ganz verstand, machte sich in ihm eine große Erleichterung breit. Jesus wusste alles Schlechte über ihn und trotzdem wollte er gerne sein Freund sein. Petrus war bereits klar, dass sich von jetzt an sein Leben komplett ändern würde. Er würde seinen Alltag nicht mehr mit Fischen verbringen, sondern mit Menschen. Und er würde ihnen erzählen, was Jesus in seinem Leben getan hat und auch für sie tun möchte. Ab jetzt würde er Jesus folgen, egal wohin Jesus gehen würde.